Ja, und somit herzlich willkommen zu meinem zweiten Stream heute. Auch wieder die Reaction auf Willst du mit mir gehen, Folge 2. Ja, ich habe da ein bisschen diesmal vorbereitet. Man kann auch den Chat sehen oder allgemein, ja, ich gehe jetzt einfach mal rein in die zweite Folge. Im Vorhinein, die Willst du mit mir gehen, wurde produziert von TV Friends und die Rechte gehört den ORF, also bitte unterstützt auch den ORF und schaut euch die Folgen auch auf orf.on an. Genau. Ja, heute, letztes Woche, also das letzte Mal war ja ein Mädel, machen wir mal so. Letzte Mal waren ja ein Mädel mit 3 Männern und heute ist es so, dass mal ein Mann mit 3 Frauen ein Date haben wird. Genau. Ich habe noch nichts gesehen. Das ist das erste Mal, dass ich was sehe. Und let's go, Alter. Der Orti ist auch schon da. Geh, Orti! Attacke! Und ja, wie gesagt, ich versuche wieder einfach laufen zu lassen, aber auch zwischendurch mal trotzdem drüber reden, weil ich einfach, mir ist eine Reaction, es soll auch ein bisschen Unterhaltung sein. Und hoffe, der Sound, der passt alles. Und ja, ich würde sagen, einfach nicht so lange herumschnacken, sondern machen, ne? So, dann, so schaut es aus. So ist der Start. Und let's go, würde ich mal sagen. Seid ihr ready? Orti, bist du ready? Gehen wir's an, Alter. Lukas ist bereit für die große Liebe. Oh, ich weiß, was ich vergessen habe, Orti. Die ganze Zeit. Die Kopfhörer wollte ich mir holen. Das war's. Ah, okay. Schaut euch mal die Michelle an. So, das wollte ich holen, Orti. Wo hab ich denn die? Gute Frage, ne? Oder? Das wollte ich holen, bevor die Aufnahme startet. Ja, so fängt man richtig gut an, ne? Ja, so fängt man an, Alter. Das ist immer gut. Okay, gehen wir nochmal ein bisschen zurück, ein bisschen zu weit zurück. Okay, starten wir rein. Lukas ist bereit für die große Liebe. Umgeben von romantischen Waldwegen trifft er auf potenzielle Partnerinnen. Bei einer gemeinsamen Wanderung und spannenden Beziehungstests wird sich herausstellen, ob dieser Funke überspringt. Und kribbelt's, dürfen sie weiter miteinander gehen. Möglichkeiten zum Funkenflug gibt es heute wieder reichlich. Ob beim herzensneugierigen Liebesquiz, Sex beim ersten Date ist für mich okay. Ehrlich beantworten. gell? Ja. Ist es okay, Orti? beim kupplungsnahen Abenteuer Sex beim ersten Date. oder beim leidenschaftlichen Salsa-Tanzen. Ich bin gespannt, was die Damen tun, um Single Lukas den Kopf zu verdrehen. Und ich bin übrigens die Michelle und immer zur Stelle, wenn die Frage aller Fragen auftaucht. Willst du mit mir gehen? Hallo. Servus. Willst du mit mir gehen, Das war Alter? das einzige Küsschen. Zwischen uns, ja. Ja, spannend, spannend. Da machten wir es ja nicht, wenn alle, ja, fix, wenn alle möchten. Ist immer das Gleiche, oder was? Ist der Start immer der gleiche? Was meinst du damit? Welcher Start? Also es kommt immer so ein Trailer und jetzt geht's los, ne? Bin gespannt, ich freue mich. Ich freue mich auf jeden Fall. Dieses Mal anderes Setting. Michael. Ja, servus. Ja, da jodeln sie mal durch die Gegend, die zwei. Was machst Stellt noch nicht abgeholt bis Ja. jetzt. Servus. Servus. Servus, freut Wie mich. geht's da? Alles gut? Du bist auf der Suche, oder was? Ich bin auf der Suche noch immer. Wo? Ja. Im Wald ist vielleicht ein schwieriger Ort dafür, aber es ist okay. Aber schon jemanden finden, oder? Schöne Location wieder. Da? Genau. Aber Da. seit wann suchst du? Jetzt schon wieder längere Zeit. Was Ich heißt- bin jetzt seit 2 Jahren wieder zurück in Österreich. Und da jetzt haben wir Lukas noch mal- 36. Wie, was Hotelier. machst du seit 2 Jahren zurück in Österreich? Ich war die letzten 10 Jahre in Südostasien, in Vietnam. Und Was tut man dort? ich habe Hotels eröffnet am Anfang und dann als Sommelier gearbeitet für verschiedene Weinfirmen und Weinimporteure. Dann warst du länger dort. Und dann bin ich im Hängen Hocken geblieben, genau, ja. Auch die Liebe? Ja, ist eben nicht, sonst war ich nicht wieder alleine da. Ja. Bin aber alleinerziehend, bin mit meinem Sohn. Alleinerziehend? Genau, ja, bin mit meinem Sohn da Okay. und jetzt machen wir uns eine schöne Und der Zeit Sohn zu zweit. ist in Asien entstanden? Genau, Darf ist man ein das Halbbrüder. fragen? Haha, Asien, let's go. Cool. Asien Kinder Aus machen. beiden Kulturen. Ja, wie schön. Betty, Und dann hast du gedacht, servus.
genug mit Asien? Oder? Nein, dann ist eben jetzt die Zeit gekommen, wo ich in die Schule gehen muss. Und mit der Schulzeit kommt eben auch die Zeit, wo es dann Zeit für Veränderung ist. Und da ist, glaube ich, ein guter Zeitpunkt gewesen, wieder nach Österreich zu gehen. Da die Schule genießen, die Familie auch haben und so weiter. Und als Alleinerziehender ist es dann eben besser, bei der Familie zu sein, als 10.000 Kilometer weit weg. Deine Ja, was sagt sie bis jetzt? Schau, kann ich so machen, Alter. Kann ich wieder Special Effects machen, Alter. Bam, bam. Der Lukas. Da, der Lukas. Was sagen wir zu ihm heute? So, 36, hat ein Kind, war lang in Asien. Ja, finde eigentlich ganz fescher Kerl, sympathisch bis jetzt, ne? Bin gerade reingekommen. Ja, du hast jetzt gerade ein bisschen was verpasst, stimmt, bitte. Aber ja, wie gesagt, der ist 36, der hat ein Kind mittlerweile, ist Hotelier, eigentlich kann ich so machen, hat ein Hotelier in Asien und jetzt hat er ein Date mit 3 Frauen. Mal schauen. Also vom Aussehen her ein fescher Kerl, kann man nicht sagen, groß, lieb. Schauen wir einfach mal weiter, ne? Traumfrau, wie würdest du sie beschreiben? Wie schaut sie aus? Sie hat keinen Look, sie kann jeden Look haben. Ich mache da jetzt keinen Unterschied. Sie muss zu mir passen, wir müssen zusammenpassen. Ich bin da eher auf der Soul Connection quasi, dass es da gut funktioniert und dass wir uns einfach gut verstehen. Welche Haarfarbe, Hautfarbe, Augenfarbe sie dann nachher hat, ist egal. nebensächlich. Das ist nebensächlich. Dann habe ich da eventuell was vorbereitet. Die Steckbriefe. Bist aufgeregt? Ein wenig? Dann schauen wir uns Ein das bisschen mal zurückhaltend, an, der Typ, gell? Ja? Ja, Ja, was sagt es eigentlich überhaupt? Ne? Jetzt, wenn ich jetzt dran denke, ich war ja auch bei der Show, aber ich war ja einer dieser 3 Kandidaten. Ne? So, also jetzt, wenn ich jetzt mir vorstelle, ich habe jetzt ein Date mit 3 Frauen, schon heftig, oder? Also ich bin ein bisschen froh, dass ich nicht 3 Dates gehabt habe, ehrlich gesagt, weil, weiß nicht, ist schon spannend, ist schon die ganze Zeit verschiedene Frauen, Alter, da kann ich mich nicht entscheiden, was finde ich 2 gut oder finde ich alle 3 gut. Weiß ich nicht, ne? Das war mal wild, das stimmt. Ich würde schauen, dass man vielleicht dann 3 oder so macht, ne? Na gut, weiter jetzt. Jawohl, das wir hatte haben- ich schon einmal. Das heißt, Sympathisch ist er, ja. schaut schon mal gut aus. Blond, blaue Augen, glaube ich, oder? Steckbriefe. Muss ich es jetzt vorlesen? Darf ich es Ja, vorlesen? bitte, ich hab's. Das ist die Marietta. Marietta ist fantastisch. Schöner Name. Mein schönes Lebensmotto: sei frech, wild und wunderbar. Mariette 36, Content Manager aus Wien. Ja, ich bin ja fast ich, ne? Content Managerin. Und Fast warum hast du die Content Frage gestellt, Creator. was in den Einkaufswagen bei den Damen kommt? Ich glaube, es ist ein schöner Punkt, um zu sehen, was fällt den Leuten ein dabei, was sie reinschreiben, ob es eben sowas ist wie banal Kann ich nicht, Obst und Orte. Gemüse, Geht oder nicht. ob sie dann Hab schon eher gefragt, mir schon nächstes, verraten, dass ob ich was noch mal sind so kommen ihre darf, aber darf ich nicht. Lieblingssachen, Wie irgendwelche bestimmten Produkte, wo sie Was muss bei dir unbedingt in den Einkaufswagen? Obst und Gemüse. Okay, verstehe. Jetzt gehen wir da mal weiter. Ja, damit. Also, Obst und Gemüse. weiter geht die Party. Ja, das ist jetzt so kein wilder Typ, ha? Also jetzt haben wir hier Namen merken, wäre gut. Marietta. Sehr brav. Mariette. So, das sind jetzt die Kandidatinnen. Die Steckbriefe von den Kandidatinnen. Der nicht gewinnt. Sabine, 37. Ist schon die Altersklasse ist schon ein bisschen höher jetzt, ne? Also letzte Woche bei der ersten Folge waren ja 3 Männer und eine Frau, die waren ein bisschen auch so Ende 20. Steckbrief auf jeden Fall, Steckbrief auf jeden Fall kreativer als bei den Männern letztes Mal. Also wirklich. Also, upsala, so. Also Steckbrief hier auf jeden Fall kreativer als bei den Männern bei der letzten Folge. Ja, Linz, Sabine, schöner Steckbrief. Sie ist 37 und aus Linz. Das ist fantastisch, ich liebe den oberösterreichischen Dialekt. Sie ist eine Katzenlady. Und du, Favorit? Katze oder Hund? Favoritin, Sabine. Weiter Ich bin geht's. ein Hundemensch. Provokant und Dabei. sarkastisch. Abenteuerlustig und reisefreudig, das ist ja schon mal toll. Einkaufswagen Essentials, Katzenfutter, klar. Alles, was Bio ist, das ist schon mal fantastisch. Was war das für ein Name? Sabine. Sehr brav. Ah, Sabine, jetzt schon wieder vergessen, Alter. War ja bei meiner Folge. Das ist aber Reden wir so- nicht drüber, über den Was Namen. findest du cool daran? Na, dass sie die Haare gemacht hat. Darf man das so zeigen?
Wen willst du das zeigen, nachdem Wir wir dürfen hier alle stehen? mal schauen. Ja, absolut. Na schau. Weiter geht's. Motto, lass dich nicht unterkriegen, sei frech, wild und wunderbar. Ja, Warte mal, da. Was haben wir denn da? Also, da ist dieses Team. Mit denen habe ich zusammengearbeitet. So schaut es aus circa. Müsst ihr euch vorstellen, wirklich, du hast ein Date, okay? Du gehst da hin und umherum hast du diese Leute. Alle warten da, spannend, was passiert. Ja, ist schon geil. Ich lieb's. Deswegen kriegst du keine 3 Frauen. Nee, Betty, das ist gut, ja, weil ich kann mich nicht entscheiden. Du hast recht. Ich kann es, glaube ich, nicht. Na? Es geht schon. Du musst einfach nur sein, wie du bist. Einfach dorthin, rein und das ist ein super tolles Team. Echt, muss ich echt sagen. TV Friends, tolles Team. Die haben echt einen Top-Job gemacht. Wirklich top. Na gut. Also, weil ich die Namen nicht merke. Das stimmt allerdings. Also ich habe tatsächlich, kleiner Teaser, ich habe tatsächlich den Namen, glaube ich, 7-mal falsch ausgesprochen in meiner Folge. Es war wirklich, ja, kennst du mir, ne? Saudeppert. Naja, weiter. So, weiter geht's. Motto, lass dich nicht unterkriegen, sei frech, wild Polizistin! und Nicola! nach Pippi Langstrumpf. Ja. 3 Worte, die mich beschreiben. Abenteuerlustig, humorvoll und hilfsbereit. Und was findet Wie ihr? würdest du dich beschreiben? 3 Worte von dir? Empathisch. Ich bin auch sehr humorvoll, glaube ich. Und hilfsbereit. Würde eigentlich auch mich gut beschreiben. Schaust du jetzt einfach da alles ab und das nimmst du für dich? Na, aber wenn schon mal da steht, Okay, Sehr lässt schlau. sich gut verarbeiten. okay, ja, okay. Ich glaube, wir haben jetzt genug geschaut. Ja, oder? passt. Es wird einmal Zeit zum Flirten. Ja, Steckbriefe. Favoritin bis jetzt die Sabine. Wo ist sie? Ja, sehr brav, sehr gut. Da ist sie schon. Oh, wer ist das? Hallo! Servus. Wie sie, Niki! Entschuldigung nochmal. Schau, wie sie daherkommt von da hinten. Servus. Ah, meine, was witzig ist. Hallo! Hallo! Servus. Hallo, servus! Niki, hallo! Ja, hi, Michelle. Nikola! Ah, so witzig. Servus, freut mich. Mich auch. Willkommen im Wald. Jetzt Das erste Mal, dass ich ihn sprachlos erlebe. Lukas, Ja, Viech. Ja. ist nicht nervös, hat er gerade gesagt. Und, wie geht's dir? Ja, ich bin auch guter Dinge. Ich freue mich. Ja. Ja. Ja, ich war am Anfang schon sehr nervös. Wer ist das? Aber Die ich Nicola sehe ist das, die groß, Polizistin. alle Groß. Super. Nehmt sie mir mit. Was habe ich dir da mitgebracht? Ein fashion-junger Mann, ja, herrlich. Ja. Ah, da knistert's. Möchtest du irgendwas zurückgeben? Auch nicht? auch sehr wunderschöne Dame, natürlich. Dankeschön, danke. Dann, Sehr ja. süß, ein liebes Mädchen. Da sitzt da. Lasse die Spiele beginnen. Danke. Also, viel Gehen wir's Spaß. an. Das ist euer Liebesfahrt. Jawohl, Dankeschön. Los geht's jetzt, ne? Ah, krass. Das Gefühl, wenn du dort stehst und es geht los und Date halt, ne? Also dein Name ist Nicola. Nicola, Habe ich das richtig, ja. richtig mitbekommen? Ja, schau. Richtig, Du richtig. hast es nämlich nicht hingeschrieben. Ja, zu Aber Recht. du hast zu Recht. wunderschöne Haare gemacht. Sie hat sich da Gedanken gemacht. Ich glaube auch, dass sie absichtlich ihren Namen rausgelassen hat. Und deswegen hat sie sich da mit Kreativität sicher ein Pluspünktchen verdient. Sind echte Haare Ja, wir haben uns schon gefragt, von wo sie kommen. von einer echten Perücke. Ja, wir haben jetzt gar nicht, also bei meiner Folge jetzt, wir haben gar nicht so viel über Steckbrief geredet, wenn ich ehrlich bin. Aber dafür halt über andere Sachen. Super. Ja, hast du dir wirklich Mühe gegeben. Ja, Fixorte ist echt geil. Natürlich. Man geht da ein bisschen spazieren und Definitiv Schokolade. Das heißt, welche Schokolade? schöne Zeit einfach. Alles. Schönes Date. Naschkatze. Alles Mögliche. Weiße Schokolade, dunkle Schokolade. Ja, ich bin auch ein absoluter hoffnungsloser Fall, Oh, wenn was es ist um los? Schoki geht. Also harmonieren wir da in der Da, Hinsicht. ja, zu knistert's. gefährlich, weil ich bin ja nicht einer, der kann eins essen, sondern ich muss alle 5 essen. Na, ist so eine ganze Tafel? Ich bin ein bodenloses Fass, wenn es um Schoki geht. Na, das geht immer mit. Da gehen sie Ich durch die liebe Wiesen. Einkaufswagen. Weißt du, da hinten ist der Weg. Ich meine, ich bin auch alleinerziehender Vater. Da ist der Weg, der normale, aber Aber Nazi auch ist immer durch die so Wiese. Moment, wo er sich was aussuchen darf. Wie alt ist er? Er wird jetzt 8 im Juli. 8 schon. Wie heißt er? Pio. Pio. Pio, ja. Woher kommt der Name? Ist eigentlich ein italienischer Name. Ah, wie meiner. Ja, Ja. sure. Also, dass der Lukas ein Kind hat, stört mich überhaupt nicht. Ich bin sehr
Kinder liebe auch. Ich mag Kinder. Ich kann sehr gut mit Kindern umgehen. Und bei dir bist du alleine zu Hause oder hast du noch ein Haustierchen oder auch ein Kind? Oder? Ja, ich habe einen Kater. Das ist der einzige Mann in meinem Leben momentan. Ein Schau, der Kater. geht wenigstens nicht zurück. Das ist richtig. Der ist richtig brav, ja. Das ist jetzt kein Problem. Ich bin jetzt nicht der Katzenmensch, bin wirklich eher für die Hunde da. Aber es ist jetzt für mich kein Auswahlkriterium. Katze oder Hund? Was machen wir die Tiere dazu, oder? Sie mag Kinder, das steht fest. Sie mag Kinder auf jeden Fall, ja. Was sind wir? Katzen oder Hund? Ich? Ja, Katze. Ich bin auch auf jeden Fall Katze. Katze. Der Orti auch Katzen. Wir sind alle Katzen, gell? So, ja. Hunde sind halt so needy. Das ist das Problem, Katzen nicht. Aber ja, ich glaube, zwischen den zwei funkt es ein bisschen. Also funken, man kann das jetzt nicht so schnell sagen, aber die zwei vom Außen her Der und so eine passen die Hund, gut Die zusammen. andere Katze. Aber Lukas Aber Hund und wird Katze noch nicht. mehr akzeptieren müssen. Uiuiui, stimmt, Hund und Bist du Katze. Ständig Ich oder? bin bei der Polizei Okay. seit 6 Jahren, ja. Aber ich mache es auch gern. Also ist ein toller Job, ja. Ja, Wahnsinn. Was Eine machst Vogelspinne. Das sind tolle Geschichten für mich. Für die Orte haben du? Vogelspinnen. Einiges, aber ich glaube nicht, dass ich das im Fernsehen nicht erzählen Ja, okay, stimmt. Ja, das ist verständlich. Also, dass ich Polizistin bin, hat ihn überhaupt nicht gestört, weil das ist manchmal auch so ein Triggerpunkt, würde ich sagen. Ganz im Gegenteil, er war sehr interessiert. Ist das jetzt Dass sie die Polizistin berühmteste ist, Polizistin Das Österreich? ist fantastisch. Ist Eigentlich natürlich schon, jetzt nicht ne? so der familienfreundlichste Job, auch von der Gefahrenlage. Aber auch Nicola müsste im Beziehungsfall einiges akzeptieren. Wo hast du die Kindsmutter kennengelernt? In Vietnam. Da warst du auf Reisen. Nein, ich habe dort gelebt. Hast dort gelebt? Genau, ich war die letzten 10 Jahre in Südostasien. Mhm. Habe in Vietnam und auf den Philippinen gelebt. Ach so. Ja, schon Und krass, dort habe ne? ich auch die Mama von meinem Sohn kennengelernt. Und Warst du was schon hat mal? Und jetzt Nein, wieder zurück. Ich habe etwas Flugangst. Okay. leider. Aber ich fliege trotzdem, also so ist es nicht. Auch nicht schlecht, oder? 10 Jahre. 10 Jahre in Vietnam chillen, ein Kind machen und dann sich denken, okay, Schnauze voll, jetzt wieder zurück nach Österreich und mach bei einer TV-Show mit. Geiler Typ, Lukas, wirklich, ich feiere dich. Geiler Typ. So, Baldrian Tropferl. ja, das geht schon. Ja. Baldrian-Tropfen sind jetzt gar nicht gefragt. Ganz im Gegenteil. Es geht schon zum Beziehungstest, Alter. Es geht zack, zack, zack bei der Folge. Brauchen wir nicht, Geht oder? schnell, Alter. Beziehungstest. Ja, Oder schau. doch rechts abbiegen. Probieren wir es einmal. Was? Doch nicht Beziehungstest. Ah, Ja, doch. hello. Ach, schau, wer da ist. Das gibt's ja nicht. Ich Hallo. warte schon ewig. Vorsicht. Was das? Ja, die hätte uns nicht allein lassen sollen. Okay. Wie war's? Ja, das ist ja Wie das ist war's? romantisch, ja. Romantisch. Ja. Sehr schön. Nein, sehr nett eigentlich, ja. Alles bestens. Ja? War sehr nett. Sehr Bisschen fein. nass im Ja, Orga, das wird schnell alles. Die Schuhe ein bisschen nass, aber. Na fein. Dann kommen wir jetzt zu eurem ersten Beziehungstest. Vielleicht doch, weiß ich nicht. Ich habe da am Weg ein paar Fragen versteckt. Diese Versteckt, Fragen dürft okay. ihr ehrlich voneinander getrennt Genau. beantworten. Mhm. Und zum Schluss lösen wir auf und schauen wir, wie ihr euch geschlagen habt. Okay, gut. Dankeschön. Ach ja, und Okay, dieser let's Weg go. heißt romantischer Bründel-Barfußweg. Ja, das werden wir am Romantischer meisten, oder? Bündel Also Das heißt, die romantisch. Schuhe ausziehen. Genau, romantisch ist es ja schon, würde ich sagen, oder? Gehört, du sagst das, ja? Also nackt machen. Also Hoppa, zumindest die nackig. Füße. Die So Schuhe wie- kriegen sie gleich wieder. Bitteschön. Vorsicht. Ja, warte, ganz kurz. Nach jedem Date, machen wir wieder so, nach jedem Date, also man trifft die Frau oder den Mann, geht dann spazieren und nach dem Spaziergang hat man dann so eine Challenge, Beziehungstest nennt man das. Und ja, das macht man dann und wenn man die Challenge positiv schafft, dann heißt es mehr Zeit, hat man nochmal ein Date, also kann man einfach noch mehr Zeit miteinander haben, bevor es dann weitergeht Richtung nächste Person. Und deswegen gibt es da immer eine Challenge. Genau. Na gut, dann schauen wir weiter. Licht. Wasser. Vorsicht, Wasser. Nicht, dass du nass bist. Ja, wäre da nicht. Gibt So, nichts, da was ist schon die nicht erste gibt. Frage. Ah ja, eine Flaschenpost. Ich will mindestens 2 Kinder. Ja oder nein? Sex beim ersten Date ist für mich okay. Ehrlich beantworten. Ja.
Ah, okay, die tun jetzt heimlich beantworten, die beginnt Fragen, beim und dann ersten ist die Flirt. Auflösung, ja? Seitensprung beichten, auch wenn man sich sicher ist, dass es nie herauskommt. Oder doch nicht heimlich? Ich check das schon wieder gar nicht, die Challenge da. Ja, hallo. hallo, hallo. Welcome back. Was haben sie Ich sich hab da euch schon wieder ein einfallen lassen? bisschen angeflunkert. Die Schuhe sind irgendwie verschwunden. Ui. Ich brauch's eigentlich eh nicht. Nichts? Okay. Ja, ich auch nicht wirklich. Die waren eh schon nass. War eh schon aus. Die Socken auch. Also der Weg wird ja ein bisschen holpriger, da braucht es dann leider die Schuhe. Aber bis wir die wieder zurückbekommen, oder die müsst ihr euch wieder zurückergattern, würde ich sagen. Ah. Erarbeiten ist vielleicht das Okay. richtige Wort. Also für jede Frage, die ihr gleich beantwortet habt, bekommt ihr jetzt eine Zahl. Dann haben wir da unten einen Schuhstall und mit einem 4-stelligen Zahlencode bekommt ihr dann die Schuhe wieder zurück. Schauen wir mal, Okay. wie viele Matches ihr habt. Ja. Also, erste Frage. Ich will mindestens 2 Kinder. Ja, Ja, Okay, ja, haben wir schon. eine Zahl. Nummer 2. Sex beim ersten Mindestens 2 Date. Kinder, die sind jetzt schon 30, ne? 33 und 37. Er hat schon eins in Vietnam. Und die Nicola hat noch keins, oder? Jawohl, wir dann müssen es Gas geben. Ist für mich okay. Nein. okay. Okay ist es. Es ist nicht, dass ich es brauche oder will oder forciere, aber Ja, wenn es Fangfrage. passiert, es ist okay. Also kein Match. Kein Match, ne? Na, Die da Fragen Kind mit dir, sind ja, halt, fix. cheeky gewesen, weil alle Antworten überall haben ein Aber oder eine Freiluft gelassen, wo man sagt, Okay. Wie ist mit Schmusen? Es gehört ja viel mehr geschmust. ich wollte nicht sagen, Beim es ersten gehört viel Date? mehr geschmust. Wenn es sich ergibt. Ergibt sich jetzt gerade? Nein. Nee, wann, du machst eh nur mehrere Kinder, ha? Vielleicht noch nicht. Gebt uns noch mehr romantische Zeit zu zweit. Ja, das ist schon was, ja. Zuerst muss einmal die Harmonie passen, dann kann man weitersehen, ja. Also küssen wäre für mich vielleicht noch in Ordnung beim ersten Date, ja. Also finde ich nicht so schlimm, dass er die Frage mit Ja beantwortet hat. Betrug beginnt beim ersten Flirt. Ja, Ja, würde ich auch sagen. Okay. Wobei das eben auch, ja, kann man auch, ja. kann man sehr interpretieren. Was ist jetzt dann Flirten? Also Wenn- da wenn haben ich- wir ein Match. Wenn ich weiß, dass ja. ich flirte, aber ich habe eine Freundin, ist es falsch. Wenn mir gesagt wird, ich habe geflirtet, aber ich war einfach nur höflich. Okay, da dann kommt ist der es halt was Gastronom anderes. wieder raus. Er will Nee, was sagt ihr? Flirten, ist das gleich schon Betrügen? Bisschen flirten? Ivi, du bist da Profi drin, oder? Nein. Ja, was soll ich sagen dazu? Ne? Flirten ist, glaube ich, auch in einer Beziehung ist voll in Ordnung. Denke, also wenn ich jetzt eine Freundin gehabt habe, hätte, und sie flirtet jetzt, hey, warum nicht? Ne? Hey, mach ruhig. Sie kommt, wenn sie dann eh zu mir kommt, ist es überhaupt kein Problem. So, ist doch voll fein, ein bisschen flirten. reden, drum Der, herum reden. der gell? Hotelier, der Hotelier muss flirten. Genau, das Der ist in muss Ordnung, flirten. ja. Sehr gut, dann hatten wir bei der ersten eine 2. Jawohl. Dazwischen haben wir ausgelassen. Jetzt haben wir eine 4. Und Das zweite eine 3. Seitensprung beichten, auch wenn man sich sicher ist, dass es nie herauskommt. Absolut. Ja, Ja? auf jeden Fall. Und wieder eine 4. Dann Jawohl. fehlt euch nur eine Zahl. Ihr habt Ja. 10 Sekunden Zeit. Das schaffen Dann wir. gehen wir gleich zum Schuhstall. Das oder? schaffen wir. Geht schon, nach dir. Nächste Frage. Seitensprung beichten oder nicht? Mein Vater sagt immer, was sie nicht weiß, macht sie nicht Hass. Ich bin natürlich nicht der Meinung, also ja, wenn ein Seitensprung passiert, auf jeden Fall sagen, sag's es einfach. Sei ehrlich. Oder mach's einfach nicht. Na, keinen Seitensprung machen. Einfach nicht machen. Na, daheim essen. So wie es die Wanne in den Chat geschrieben hat. Gegessen wird daheim. Ups, jetzt habe ich den falschen Knopf gedrückt. Das schaffen wir bestimmt. Zehn, 9, 8, Ah, jetzt kriegen sie einen Code für. Jetzt, Sieben. Die zählt aber schnell.
Nein, okay, was denn jetzt als nächstes? Einfach 6. durch, mach's durch. Jawohl. Jawohl. Unglaublich! Die erste Intuition war die beste. Ich habe dir gesagt, ganz am Anfang ist es sicher eine 3. Super. Schau, da hast du deine Schoki. Ja, super, Sind nur danke. leicht nass. Beziehungstest erfolgreich bestanden, ja. Ich würde sagen, da kann man schon mal sich umarmen, oder? Ich würde sagen, Haben wir ein gut High Five gemacht. machen wir nicht. Aber Oh, das war, glaube ich, die erste Berührung. haben wir gut gemacht. Die erste. Ja, Erste dann Probe könnt ihr gleich. Da euch war die letztes Schuhe Mal der schnell Onur, gleich wieder nein, der Oma. anziehen. Der Ja, Oma hat gut das ganz gut gemacht. gemacht letzte Meine Woche. Socken sind komplett nass. So, ich habe da frische Socken. Ja, super. Frische Danke. Socken. Bitte schön. Passend Das zum ist aber Outfit. charmant, ha? An alles gedacht. Hast du gewusst, was heute passiert? Nein, Oder? ich komme vorbereitet. Natürlich, ja, natürlich. Natürlich. Ja. Nicola, stellst du dir so einen Mann vor, der so vorbereitet ist? Ja, auf Ja? jeden Fall, ja. Weil alles, was ich vergesse, sollte er mitnehmen, ja. Das ist einiges. angenehm. Ja, ist angenehm. Sollte jetzt nicht unbedingt daran gewöhnen, dass ich immer Socken habe. Aber eben als Papi hat man immer irgendwas in der Tasche Na, eben, zumindest. na bitte. Ja, sehr charmant war er da. Also ich erwarte es von einem Mann nicht, dass er immer für alle Fälle gerüstet ist. Aber es wäre ein großer Pluspunkt, ja. Super, habt ihr es gemacht. Ja, total. Dankeschön. Perfekt, Ja. dann würde ich euch weiterschicken. Viel Danke. Spaß. Okay, jetzt die zweite Zeit. Soll ich dir da raufhelfen? Natürlich, Zweite Berührung. Zweite Berührung. danke. Jetzt geht schon langsam. Es wird schon langsam. Er weiß, wie man es macht. Gut aus. Nach den ersten Gesprächen und einem bestandenen Beziehungstest finden Also, Marci, ich habe tatsächlich nichts gehabt, wenn ich ehrlich bin. Ich habe nur Ukulele mitgehabt, ne, beim Wandern. die beiden noch besser zueinander. Ja, schön. Aufblasen. Eine romantische Ich glaub, dass mein Rucksack Pusteblume sogar leer war. später Bin werden mir auch nicht die sicher. Gespräche tiefsinniger. Vor allem auf den Philippinen, wie ich auf den Philippinen gelebt habe, aber auch Länder, die ich einfach besucht habe, da merkt man halt schon auf einmal, was andere Menschen jeden Tag durchmachen müssen, dafür, dass sie das Minimum an dem, was wir auf der Straße kriegen, weißt du, so auf Ja, die Art, ja, wie ja. Trinkwasser Wahnsinn. oder, Ja, dann weiß man das mehr dann zu schätzen, da, gell? ja, absolut. Der Nikola kann gar nichts damit anfangen. Ja, Andere Gespräche. ja schau, das kommt dann ganz schnell. Ja, wenn man Sie- das sieht, mit Flugangst. ja, mit dem Ausdruck, Der Reisende. Ja. Schön. Ja, ich weiß nicht. Ja, irgendwie Tiefsinnige Gespräche sind das eine. Ja, wie geht's richtig euch? tiefgründig war das auch nicht. Sehr gut, sehr gut. Eine ganz simple Frage zu beantworten, etwas ganz anderes. Und um die geht es für Lukas und Nicola jetzt. Wollt ihr weiter miteinander gehen? Etwas ganz anderes. Warte mal. Und um die geht es für Schöne Aussicht, ha? Schöne Aussicht, schöne Aussicht. Wo ist denn das? Schaut, kann schon wieder Tirol sein, ne? Ich habe keinen Plan. Also ich komme zwar aus Tirol, aber ich habe keinen Plan. Ihr seid die Experten da in Tirol. Wo ist denn das? Kennt ihr euch aus? Ist das Tirol oder ist das Kärnten? Salzburg. Aber es schaut schon nach Tirol, schaut schon ein bisschen tirolerisch aus, ne? Naja, weiter. Lukas und Nicola jetzt. Wollt ihr weiter miteinander gehen? Danke. Bitte einmal ankreuzen. Jetzt ist die Entscheidung. Okay. Ihr habt beide angekreuzt, dass ihr weiter miteinander gehen Ja, wollt. super. Ja, mich auch. Ja, ich bin Hä? sehr erleichtert, ja, dass sich der Lukas auch so entschieden hat wie ich. Ja. Gibt's eine Umarmung? Wollte gerade sagen, jetzt sind wir uns wieder eigentlich umarmen, auch wenn man so weit voneinander steht. Steiermark Sehr kann gute auch Gespräche sein. Ja. geführt. Keine Ahnung. Es ist eigentlich selten langweilig geworden. Und da wäre es ja schade, wenn man jetzt sagt, nein. Bitte? Ihr Aber jetzt dieses Mal- weiter Zeit zu Jetzt haben Zeit. wir, na super, Ja? auf geht die tolle Reise. Ja. Ab. Aber wieder so, weiß nicht, schnell geschnitten jetzt, ne? Normalerweise, also zum Beispiel bei der ersten Folge war ein bisschen Spannung, oh, hast du ja oder nein? Und da jetzt einfach, ja, ihr seid ein Match now. So ist ein bisschen schnell geschnitten, das Ganze, finde ich. Da hat mir der Schnitt ein bisschen besser gefallen bei der ersten Folge. So, aber wer weiß, was noch kommt. Vielleicht haben sie ein bisschen Stress gehabt oder so, keine Ahnung. Naja. Bis später. Bis später. Das harmoniert. Ich möchte gern mehr erfahren. Ich freue mich auf die weiteren Gespräche. Doch lange wird die traute Zweisamkeit nicht Aber schöne gehalten. Gegend. Während die anderen jetzt schon raufmarschieren, bin ich jetzt da mit der nächsten Kandidatin, mit der Uh. lieben Sabine. Seit wann bist du Single? Sabine. Das sind jetzt sicher schon 2, 3 Jahre.
Ah, okay. Ja, und schon langsam reicht's und schon langsam brauche ich mal einen Eine männliche gestandenen Energie, Mann, ja. der was mir ein bisschen das Der Leben Oma. erleichtert. Da oben ist er Inwiefern gestanden einmal von der letzten der Woche, was ein von der ersten bisschen so den Folge. Pfeffer und die Würze wieder in mein Leben bringt. Bringst du auch selber Das mit? Oder? kann ich selber auch ganz gut, ja, aber so ein bisschen das gewisse Etwas, das Tüpfelchen auf dem I, das fehlt mir noch. Könnte Lukas Sabines Tüpfelchen auf dem I werden? Oder ist er schon Nikolas I-Tüpfelchen? Hast du Geschwister? Ich habe ja einen älteren Bruder. Oh. Ein Jahr älter. Deswegen auch zuerst den Sohn und dann die Tochter, Ja. weil du denkst, das ist die bessere. Oh je! Ah, schon wieder. Hallo, Schon wieder. jetzt kommt Die Michelle ist wirklich Konkurrenz. überall. Hallo, Das ist aus mit der Zweisamkeit. Servus, Luki. Hallo, Sabine. aber nicht Freut mich. lange. Hallo. Hallo, servus Niki. Willkommen auf dem Ja, Wege. danke. War unangenehm. Schon ein wenig einen Vorsprung. Ein bisschen sind wir schon Ja. gegangen, genau, ja. Aber Ja. jetzt geht's gleich weiter mit dir, habe ich gehört. Ah, Sonnenbrille runter, scharf. Perfekt, freut mich auch. Du möchtest deinen Pullover wieder haben oder darf ich mir den behalten? Habt ihr einen Pullover austauscht? Na Ja. Der super. gnädige Frau war Sehr kalt, romantisch. weißt du. Die kannst du gerne behalten. Okay. Ich brauche ihn jetzt, glaube ich, nicht mehr. Ja, danke. Ich glaube, das hat sie besonders smart gemacht, dass sie da noch die Jacke anhat. Und Nee, dass sie die ist nicht das so noch motiviert, so gell? angenommen hat. Naja, Die Sabine, dann. finde ich Also, auch. ich glaube, ich habe da nicht mehr viel mitzureden. Ich würde euch gleich bitten, weiter zu marschieren, weiter zu gehen miteinander. Jetzt gehen wir zu zu dritt, Ja, jawohl. bitte. Super. Viel Spaß. Nicht lang. Lernt ihr? Ah, da, oh, die zwei sind schauen wir lustiger. Haut euch nicht die Köpfe ein. Na, da schaue ich schon Schauen drauf. wir mal. Schauen wir mal. Das wirkt nach einem leichten Konkurrenzkampf. Aber schauen wir mal, was wird. Ja, wir waren gerade beim Geschwisterthema. Vielleicht magst du da auch gleich einhaken, dann haben wir Ja, das abgeschlossen. Also, da habe ich relativ wenig zum Sagen. Weil Also. Ich bin ein Einzelkind. Da doch. Verwöhntes Einzelkind. Okay. Das heißt, die ganze Aufmerksamkeit muss natürlich immer auf mir liegen. Ja. Aber heute leider nicht. Oh. Ja, und du? Ich habe eine Schwester, eine ältere Okay. Schwester und einen jüngeren Stiefbruder. Das heißt, du weißt, wie man mit Frauen umgeht. Ja, ich komme aus überhaupt einem Frauenhaushalt. Das heißt, Okay. ich wurde streng erzogen von meiner Mutter und meiner Schwester. Das riecht sich schon mal sehr gut an. Ja. Ich hatte Also, nie du eine warst, Ja, du Ich warst. hatte nie eine Wo wir stoßen. Ja, ganz genau so ist es. Na, zu mir war er schon ganz charmant. Ja, heute, so, ja? das kann ich schon, das kann ich schon. Was denkt ihr jetzt da? Bei den. Wer passt jetzt zusammen? Wer ist euer Favorit bis jetzt? Ich meine, man hat von der Sabine jetzt noch nicht so viel gesehen, ne? Aber ja, ich habe echt gar keinen Plan. Nicola, ne? Weil sie ist halt die Erste, ne? Nicola ist ja auch die Erste, das heißt, wir haben schon viel Zeit gehabt. Und die Sabine, die, ja, mal schauen. Mal schauen. Das kann man schon sagen, dass er mit Frauen gut umgehen kann, ja? Und woher Das kommt kommst noch, du? Arti. Das kommt noch. Die kriegen auch die Zeit zu Ja, zweit. natürlich. Mein Interesse geht Ja, ich weiß nur nicht, dir. der Blick war jetzt so durch, Nein. jetzt war ich mir nicht ganz Ja, hundertprozentig ich sehe deine Aber der Augen. Lukas fühlt sich unwohl, ne? Schau, das machen wir einfach so. Ja, endlich die Sonnenbrille runter. Du bist aus Endlich. Wien. Ja. Okay. Und du bist aus Ich bin aus Linz. Oh, ist der, Oh. das kann man schon hören. Er mag Sag mal, ein bisschen Zeit Oberösterreich. zu zweit. Oh, wird Zeit. Wie die Zeit. Ja, kann man nichts machen. Wir sind eine Dame zu viel, glaube Ja. Ja, dann vergnüg dich gern mit ihm. ich. Ja, das werde ich machen. Ich nehme die beim Wort. Okay, ich werde mir schon herumgeschickt. Unangenehm. Aber ja, Und er steht daneben, er steht aber nur Nikola dazwischen. ist aber nicht aus dem Rennen, Okay. Lukas. Sie streiten um mich. Ich glaube, ich brauche es jetzt nicht. Okay. Wir werden sie später nochmal Ah, treffen. unangenehm. Unangenehm. Wirklich unangenehm. Je. Und einen im Soll Wald. ich Jetzt vorher habe ich die Hand hupfen. halten? Da Ja, rein. das war eigentlich gar nicht Ja, so schau, schlecht. machen wir Ich so. halte mich gnädige Frau. einfach an dir fest. Ich brauche Ja, einen das geht starken Mann. Oh je, Sehr, Sabine sehr geht schon richtig ran. charismatisch. Er hat, glaube ich, eine sehr spannende Persönlichkeit. Was machst du beruflich? Ich habe eine kleine Pension in Wien mit 11 Zimmern. Aha. Boah, der hat Also schon du Geld, bist ha? selbstständig. Pension in Genau. Wien, Und bei dir? selbstständig. Was machst du? Kann man schon mal Ich aufreißen. arbeite im Büro. Also eher wenig spektakulär. Okay. Also da sehr viel Mails hin und her schicken. Ja, sehr viel sitzen.
Ja, das wäre überhaupt nicht meine Welt. Ja. Da bin ich immer ganz unglücklich, wenn ich im Hotel lange sitzen muss. Bewegung an sich ist schon wichtig für mich oder Sport prinzipiell wichtig. Aber ja, bin eben alleinerziehender Papi und da Okay. hat man dann nicht immer die Zeit. Ja, fix. Hey Dani, magst du mal das? Und dort, die sagt Hallo. Ein Sohn. Warte! Soll ich was machen? Hey, Hey, warte! die Yvonne ist auch da, Oh, die Betty. Yvonne, Betty, hallo. Schön, euch zu begrüßen. Ich sehe ja nichts von euch. Da ist der Chat. Da kannst du lesen. So, servus Dani. Oh, warte! Leibwand von dir zum Ernst. Da kann man sogar mit Zoom dann, wenn du so reingehst, oder? Ivi! Ja. Ronald, mach einmal kurz Siesta. Freu mich. Ciao. Alles gut, Dani, weiter so, wirklich super, Alter. Super, das gemacht hat Dani. Schöne Siesta. Ja, Leimandwander. Ja, ich brauche für die nächste Folge vielleicht einen Co-Moderator. Ha? Zu zweit das Moderieren ist viel lustiger. Naja, ja, ich muss zugeben, bis jetzt, kurz mal Recap, muss ich schon zugeben, die erste Folge, also die letzte Folge, was ich geschaut habe, war bisher ein bisschen spannender, ein bisschen lustiger. Das ist ein bisschen so, ich weiß nicht, irgendwie, ja, weiß ich nicht. So, ist schön, aber es passiert nicht wirklich was Lustiges, es sind jetzt auch keine tiefen Gespräche oder so. Da war zum Beispiel letzte Woche der Oma, war Topmann, der hat das super gemacht. Auch die, wie hat sie denn noch mal geheißen? Das Mädel war auch super, die Marlies zum Beispiel. Aber ja, schauen wir mal, wie sich das entwickelt. Ne? Ja, dass er einen Sohn hat, ist für mich. Oh, ja, weiß ich nicht. Hat sie Ich bin keinen jetzt Bock drauf. Erst einmal nicht so der Mensch, der schnell Bezug zu Kindern aufbaut. Wie alt? Er wird jetzt 8 Jahre im Juli. Das ist 8 ein Jahre. gutes Alter. Kann man schon Ja. ein wenig was machen. Es kommt nicht immer darauf an, was er von mir verlangt. Alles. Ersatzmama Gut. Körper. werde ich wahrscheinlich nicht. Aber so eine Freundin fürs Kind, wenn es schon ein gewisses Alter hat, sein Sohn ist 8, das geht dann schon, da kann man schon ein bisschen was anfangen damit. Also das wäre zum Akzeptieren. Ja, ich glaube, Magst du noch die. Kinder haben oder magst du Kinder haben? Hast du vielleicht sogar schon? Nein, also ich habe noch keinen. Trotz meines fortgeschrittenen Alters. Ja. Muss man ja nicht. Aber ja, ich sag mal so, wenn es passt, dann passt Ja, und wenn nicht, dann aber es So ist wie nicht. auch kein immer. Lebenstraumziel. Es ist jetzt kein was du Lebensziel, es abstecken ist kein musst. Lebenstraum, nein. Ja, die Sabine, ne, die Sabine hat jetzt eigentlich gar keinen Bock jetzt so richtig auf so ein Kind. Ja, merkt man schon ein bisschen so. Sie versucht es ein bisschen schöner zu reden, glaube ich, als es ist jetzt vor der Kamera. Aber ja, dangerous. Ja. Schaut nicht, ich glaube da, dass die Nicola, die Polizistin, ich glaube, dass die ein bisschen mehr Favorit ist jetzt als die Sabine. Auch wenn sie Oberösterreicherin ist. Glaube ich schon. Ja, wie die Kinder, ja, ich habe halt gestern habe ich Surfschule gehabt, Surfunterricht gehabt mit einer 5-Jährigen. Das war witzig, der war super cool. Es kommt immer aufs Kind drauf an. Von meiner Schwester, die Kinder mag ich auch gern. Die sind super. Aber mit Babys kann ich nichts anfangen. Es kommt, wie es kommt. Bei mir ist der Wunsch eines zweiten Kindes ja doch eher schon gegeben. Deswegen werden wir mal schauen, wie das sich jetzt dann noch die nächsten Minuten, Stunden weiterentwickelt. Geht's noch bei dir? Ja, man mag es nicht glauben, aber ich bin eigentlich sehr sportlich. Ich glaub's ja schon. Aber wenn ich jetzt schon ein bisschen schwerer atme. So, Beziehungstest. Oh, Weiter geht's. Challenge. das ist schon wieder. Was Lustiges. Man sieht sich schon Gehen wir's wieder. an. Das Jodeln heute, weiß nicht, wer sich das einfallen lassen hat bei der Produktion. Hüttengaude. juhu. Auf geht's. Ja, schön, oder? So Was viel sagst- schön. So viel schön nämlich. Es geht ums blinde Vertrauen. Blinde Vertrauen. Also ich bin so gespannt, wie das bei mir ausschaut. Schwierig. Wirklich. Schwierig. Naja, das schauen wir, oder? Also Ja, schauen wir. auf jeden Fall ist es euer erster Beziehungstest. Ich habe drinnen schon alles hergerichtet. Es geht ums Kochen. Es Fantastisch. sind Eier drin, Pfannen, Butterschmalz. Kochen. Lecker. Ich habe Hunger. Ist bestanden, wenn die Ich hab wirklich Eierspeise Hunger. am Tisch steht und natürlich Und gut sauf die ganze schmeckt. Zeit Also ich Kaffee. werd sie dann auch kosten.
Und warum blindes Halber Vertrauen? Liter Weil Kaffee. einer von euch Um kann sich 20 Uhr. aussuchen, wer bekommt die Augenbinde umgelegt. Also bei mir ist beim Kochen immer gescheiter, wenn man nichts sieht. Yvonne, ich würde auch urgern jetzt bei Es dir ist daheim echt sein. besser, wenn du nichts siehst. Ich würde gern, jetzt Was? gern mit dir Nein, essen. Ob sich da wohl keiner die Finger verbrennt. Himmelreich, So, Bauer. dann darfst du dich jetzt vertrauensvoll in meine Hände begeben. Mhm. Kriegst gleich mal ein Watschen von mir. Wenn du gleich watschen lässt. So ruhig bleiben die Männer normalerweise nicht, Na schau. wenn ich mit der Hand drauf. Oha. Ein gutes Zeichen. Oha. Sabine. Ui. Sabine. Ja, Stufe, das war's, was. Sabine ist eh ein bisschen, vielleicht ist so Kämpferin, gell? So ein bisschen so. Kann man schon vorstellen, ne? Die geht schon Gym. Die hat schon Muskeln. Die ist stark unterwegs. Sportlicher als ich mittlerweile. Krass. Also jetzt habe ich. Ja, da. Ja, kochen jetzt. Sagen, weil sonst fliege ich. Achso, Entschuldigung. Geh ein bisschen nach rechts, nach Ja. rechts, nach rechts. Und da vor dir hast du jetzt die Die Eier. Michelle beim Fenster, beim Du musst Reinschauen. jetzt dann nur aufpassen, dass So. du mir die Schalen raushaust. Also, warte. Da ist eine Schale drinnen. Okay. Die müssen wir rausfischen. Warum spechtelt sie so? Nein. So, ja. Genau. Super. Passt. Sie hat mich gut unterstützt, ist dann immer wieder auch sehr nahe gekommen und hat versucht, eben auch die Nähe zu suchen. Ja, Dann nimmst du jetzt ja genau, Berührung genau, sind da. Da ist die die Gabel. Gabel. Ja, Aber finde ich geile Challenge. schaut das schon Taugt gut mir. aus. Fester. Fester. Finde ich geil. Das sucht sich schon sehr gut an. Da ist. Ja, danke. So, So, und jetzt auf geht die tolle Na. Nase. Was? Moment, stopp. Nicht so schnell, sachte. Eierspeis, da brauchen wir nichts sagen. So. Boah, es wäre eh mal geil eigentlich, Schaut ne? sehr gekonnt aus. Haben wir auch schon Teller irgendwo? Ja, das ist Oder eine haben coole wir einen Idee. Teller? Machen wir mal. Ewi, Moment, jetzt Warte, ich gehe. kann man schnell Platz taschen. Jawohl. kochen wir mal gemeinsam und Ja, machen wir Machst du mit blind der kochen. Pfanne? ja, ich möchte dir nicht wehtun. Ja, das möchte ich auch nicht. So. So, passt. Na endlich, ich habe schon so einen Hunger. Ja, da sind wir Unfassbar. schon, da sind wir schon. Rechts, rechts, rechts. Hat sich über die Finger verbrannt oder alles noch dran? Na? Oh, das ist verbunden Teller tragen. Ja. Nicht schlecht. Dezember. Super macht sie das. Danke. Dezember, Baby. Ja, bis jetzt hat alles gut geklappt. Ich habe keine Dann Verbrennung. laden wir Betty und die Art ja Ich bin gleich froh, ein. dass ich nicht Koche diejenige blind war, für die denen. vertrauen hat müssen, sondern dass ich diejenige war, die führen hat dürfen. Es hat super Ich funktioniert. konnte ihr da Ja. blind vertrauen. Ich bin ohne Brandblase nach Hause. Wir waren ein gutes Team. Da steht immer nur Wir da. sind ein gutes- Schau, was ist das schon wieder, Alter? Was ist das? Sitzen da, müssen noch irgendwelche Fragen beantworten, er einfach nur weiterhin. Glaubst du, der kann da durchschauen? Da. Schau, da habe ich mein Bild verschoben, gell? Das ist gar nicht so gut. Ja. Aber was ist denn das? Erst so witzig. Haben Sie sich wieder was einfallen lassen? Team. Der visuelle Test, ich finde das, ja, läuft schon mal, schaut super Also aus. farblich schaut es sehr gut aus. Ja, Es schaut aus nach Eierspeise. jetzt probieren wir es endlich einmal. Weniger reden, mehr essen, oder? Also, Ich folge dir. verstanden. Die Eierspeise schmeckt gut. Toll gemacht, danke. Danke. Dankeschön. Doch das Date scheint dennoch nicht das Gelbe vom Ei zu sein. Ja, seine Kochkünste, ja, waren ganz okay. Sind sicher ausbaufähig noch. Das kann man jetzt, glaube ich, auch schon. Na, dann stoßen wir mal an auf unsere Kochkünste. Christli, danke für unsere deine Hilfe, gemeinsamen. genau. Also die Aufgabe hätte ich wahrscheinlich auch alleine gelöst, aber es war schön, dass sie mir helfen konnte und dass sie es auch gemacht hat. Ah, Ja, Lukas, das war jetzt Lukas. Und Sei an nicht der so. frischen Luft ist schon einmal um einiges Weiß nicht. angenehmer, oder? Sagen, wir können gleich da eigentlich rechts raufgehen. Ja, gehen wir Schauen noch ein einfach Stück da weiter. Ja. Nach der Eierspeise geht es auch für Sabine und Lukas zur alles entscheidenden Frage. Ah, okay. Grüß euch. Jetzt geht los. Oh, Hallo,
Na schau her. Hallihallöchen. Jetzt mir aber ganz schön lang warten. Ja, lassen. es tut mir leid. Ja, oder schon? Das die Wiener trinken, Eierspeis essen, hat ein bisschen Das ist länger. Liebe übrigens braucht sehr ihr gut. Zeit. Naja, immer muss man auf die Männer warten. Wie war es für euch? Ja, sehr nett. Ja? Nett ist ja jetzt prinzipiell nicht das beste Wort, aber ich würde auch sagen, ja, sehr nett. Jetzt die gleichen Worte. Nur mal. Das beste Wort, aber ich würde auch sagen, ja, sehr nett. Ja? Nett ist ja jetzt prinzipiell nicht das beste Wort, aber ich würde auch sagen, ja, sehr nett. Ja, die haben einfach gar keinen Bock, ha? Wählt sie die gleichen Worte. Super, dann Boah, der kommen wir Lukas. gleich zu alles Und entscheidenden boah. Frage. War Wollt ihr bald, weiter nee, miteinander unangenehm. gehen? Bitte einmal jeweils Jetzt bin ich gespannt. abstimmen, Beide nein? ankreuzen und Sagen beide mir nein? zurückgeben. Gut überlegen, aus dem Herzen, was sich gut anfühlt. Aber schon spannender als bei der ersten Entscheidung. Schön. 3 blonde Weiber, krass. Stimmt, jetzt wo du sagst, Betty. Die Eierspeis war gut. 4 blonde Weiber. Der Weg war eher schwierig bis dorthin anscheinend, oder was würdet ihr sagen? Na, schwierig gar nicht. Nein? Schwierig war er nicht, nein. Aber manchmal gibt es eine... Bisschen Zeit- steif sind sie Die alle. Wege schnell Genau, wieder. ja. Bisschen steif. Das ist vielleicht ein schöner Moment gewesen. Ich weiß eh, ich wollte nur Spaß machen, weil das war's er ist auch blond, vielleicht deswegen. für euch heute. Und deswegen habt ihr beide für Nein abgestimmt. Ja. Da sind wir uns einig. Ich glaube schon, ja. Hat nicht so gefunkt. Oh, sie freut sich. Ja. Nicola freut sich. Eine leichte Schaut auf die Entscheidung. Nicola. Ich glaube schon, ja. Hat nicht so gefunkt. Hat's nicht so Genau. Ah, Eine juhu. leichte Entscheidung im Endeffekt. Ich glaube, vielleicht hat man sogar schon gespürt von Anfang an, dass wir da nicht zusammenfinden werden oder würden. Also insgesamt, glaube ich, gibt es bessere Frauen für ihn und bessere Männer für mich. Damit ist Sabine endgültig raus. Okay, raus. Lukas. Hab mal die dritte Kandidatin. Ah, die wieder ist auch blond, ne? So meinst du? Ich glaub, Ganz gut von Anfang an ja. geklappt. Da haben wir auch irgendwie mehr Gemeinsamkeiten gehabt. Stimmt. Weil du vorher gemeint hast, dass du eben ein bisschen Flugangst hast oder Flugängste. Gibt es trotzdem irgendeine Destination, wo du gerne hinreisen würdest? Oder dann zumindest mit dem Auto oder Zug erkunden? Ja, die beste Antwort wäre jetzt Asien, oder? Na, prinzipiell nicht. Es gibt ja noch andere schöne Plätze, wo man auch mit dem Segelschiff Jetzt reden sie über Reisen. Segelschiff. Ja, also Südafrika wäre eine Idee. Ja, na eigentlich. eben, ja. Ich meine, Ägypten war ich schon einmal. Ja. Aber sonst, Ja, jetzt merkt man schon, dass sie sich mehr mögen. aber sonst grundsätzlich Afrika würde mich schon sehr interessieren eigentlich. Okay. Ja. So während die So, beiden warte mal schon kurz, kurz. Geh mal links. Geh mal Damals so die Szene, ganz kurz. Afrika Die reden da? wäre eine Idee Ja, na eben, eigentlich. ja. Ich Und meine, jetzt? Ägypten war ich schon einmal. Gibt, ne? Ja. Aber sonst, geh mal links. Geh mal links. Geh mal links. Okay. Okay. Ich erkläre euch jetzt, was in der Situation passiert ist, okay? Die Regie, der Boss hat gesagt, hey, ihr wandert jetzt da den Weg, ihr geht jetzt den Weg da entlang, so halt darauf, da diesen Weg, da geht's ihr und dann, wenn ihr bei der Kreuzung seid, sagt, hey, gehen wir da links oder ihr geht halt da links dann, ne? Und das ist halt das ist ein bisschen das Geskriptete dahinter. Also es ist jetzt nichts geskriptet, also alles, was die reden, so, das ist alles so, wie es gehört. Aber die Regie gibt halt, sagt halt, das ist der Weg, da in die Richtung müsst ihr halt gehen. Und deswegen halt die Szene jetzt als Erklärung, eben wenn man sich nochmal anschaut. So, da gehen wir links, gehen wir links. Also beide wissen sie ja, dass sie links gehen, ne? Aber ja, das ist halt ein bisschen das Geskriptete. Aber sonst, Ja. geh mal links. So, gehen wir links. Gehen wir links. Grundsätzlich Afrika würde mich schon Ja. sehr interessieren eigentlich. Ja, bin gespannt, wie es dann bei mir ist. So, während die beiden schon unterwegs sind, bin ich jetzt hier mit der Marietta, mit unserer nächsten Kandidatin. Marietta, wie Marietta. aufgeregt bist du, wie nervös, Boah, wie angespannt. lächelt. Ich bin schon sehr nervös, ehrlich gesagt, ja. Ich weiß ja Ja, nicht, ich lieb. weiß gar nichts über ihn, ich weiß nicht, was auf mich zukommt, wer auf mich zukommt, was jetzt passieren wird, aber bin sehr gespannt und ich freue mich auch. Also ich bin schon aufgeregt, aber positiv. Und wie man es vielleicht raushört, auch ein bisschen nervös. Ist nervös. Relax, wir sind im Wald, Ja, im Zen-Modus. zum Thema blond. Upsala. Relax, wir sind im Wald. Zum Thema blond. Wahrscheinlich bei der Bewerbung, machen wir das so, bei der Bewerbung gibt man ja bekannt, hey, was ist so dein Typ? Und ich denke, weil die geben sich wirklich Mühe, also die Produktion hat sich wirklich Mühe gegeben, dass sie
die Personen auch finden, die er möchte. Und da denke ich jetzt einfach, dass er halt angegeben hat, ja, ich möchte blonde Frauen, ich stehe halt auf blond und deswegen 3 blonde Frauen. Aber es stimmt ein bisschen, wäre cool, ein bisschen Variation drin zu haben. Aber es ist auch erst die 2. Folge, somit ist es auch voll in Ordnung. Im Zen-Modus. Wie schaut's bei dir beim Musikgeschmack? Gemeinsam warten wir nun, bis Lukas und Nicola um die Ecke kommen. Okay, es geht wieder los. Cringe-Time, richtig cringe zu dritt. Servus. Wird unangenehm. Das ist die liebe Marietta. Aber ich glaube, das ist, schau wie er hingeht. Er hat richtig Bock. Hallo. Schau. Er sieht sie direkt hin. Hallo Marietta, Luki, servus. Sonnenbrille runter. Hallo. Er hat Bock. Hallo. Ich hoffe, das war das einzige Küsschen. Ja. Geht schon los. Geht schon los. Na, und? Ganz entspannt, oder? Natürlich, ja. Ganz entspannt, oder? Also der Lukas scheint ein sehr cooler Typ Marietta, zu sein. auch Er sieht 36. richtig Ja, gut es sind aus, so die also Mitte gefällt 30er mir. jetzt. Die Marietta ist ein bisschen nervös. Gib ihr ein bisschen Ivi, Vibes kannst hier. mitmachen, falls du Single bist. Alles gut. Aber wir Ah, ich bin gehen ganz während entspannt. Hoffentlich nicht. Sonnenuntergang in den Wald. Es könnte dunkel werden, also es gibt genug Gründe, nervös zu sein. Ich komme ja Nicht bei immer mir. wieder, dazwischen bin ich da, wollte wenn du sagen. mich rufst. Ja. Die Genie ist hier. Ich Ja. passe auch auf dich auf. Nicht Uh. nur sie, ich passe auch auf dich Er hat Bock. Er hat Bock. Ich passe auch auf euch auf. Das ist sie. Dann will Von ich ja hinten. gar nicht viel mehr dazu Die sagen. Nicola, die Bitte. Polizistin. The stage is yours. Schon zu dritt los. Ja. Lernt euch Okay. kennen. Viel Spaß. Los geht's. Los geht's. Danke. Okay, jetzt wird ich gespannt. Ist ganz eine nette, aber ich hoffe, da spritzen nicht so die Funken wie bei uns zwei. Von wo bist du, Marietta? Wo kommst du her? Gebürtige Salzburgerin Ja, und lebe seit Salzburgerin. 2007 in Wien. Ich glaube, dann sagt man Wahlwienerin. ja Zurgras sagt man, ja. Ja, oder eine aus Otterkring. Einer aus Otterkring, Otterkring. eine 16er Marie quasi. Genau. 16 Marie. Erster Eindruck sympathisch Ja, der hat aus Bock. Salzburg. Das hat man jetzt nicht gleich gehört, würde ich mal sagen, aber ansonsten alles gut. Du hast einen leicht deutschen Akzent durchstrahlen. Was hast du in Das wird mir Deutschland oft gelebt? vorgeworfen. Ja, mich hat es gewundert, dass du Ja, schon Salzburg und dann irgendwie, Wien gesagt hast. Da habe ich mir gedacht, okay, Wann da kommt jetzt Hamburg, endlich dieses was war Outing? dazwischen Hamburg? Genau, ja. Oh, schau, Es was ist, da steht es schon ist wieder. soweit. Es ist Das soweit, tut mir die Zeit zu leid. zweit. Jetzt muss ich dich schon wieder abgeben. Es tut mir leid. Zeit zu zweit. Okay, dann wie Es geht wieder los. Wer weiß, ob du ihn wieder bekommst. Aber sicher. Oh ja, Wiedersehen. Da sie auch wieder behind the scenes. Was macht sie jetzt? Sie geht jetzt ganz schön zum nächsten Ort, zum finalen Ort. Und ja, kann die ganze Zeit snacken oder ja, die kriegt halt so Äpfel, Bananen, Riegeln. Kann mit dem Backoffice ein bisschen chillen. Schönstes Leben, ich hab's genossen. Bis später. Tschüss. Tschüssi. Ich glaube, sie kriegt auf jeden Fall noch ein paar Mitleidspunkte, die Nicola, für all das Warten jetzt immer zwischenbei und dann zuschauen aus der Weite und so. Warten. Ist sicher nicht die einfachste Aufgabe für sie. Ja, warum sagt er das nur mal mit dem Warten? Weil Zeit zu zweit ist, es dauert ja alles ewig lang. Ne? Wir schauen da 50 Minuten, aber es dauert ja alles ultra lang. Und deswegen ist es schon geil. Also, deswegen sagt er warten, weil die Nicola eigentlich die ganze Zeit nur wartet. Seit in der Früh. Egal, jetzt geht es um Marietta und mit Lukas werden sich Ja, genau. gleich erfreuliche Gemeinsamkeiten offenbaren. Bin alleinerziehender Papi von einem 8-jährigen oder bald 8-jährigen Sohn. Wow. Und wir zwei genießen das Leben zusammen. Ja. Und bei dir, wir sind ja vorher stehen geblieben zwischen deutschen Akzent und, Genau. und Wien-Salzburg. Jetzt kommt die Auflösung. Jetzt kommt die Auflösung. Der Vater meines Sohnes ist Ja. auch mein Ex-Mann Ja. und er ist Deutscher und Okay. hat das sehr stark beeinflusst. Und jetzt zum spannenderen Teil, weil Ex ist, das ist Ja, das es ist- uninteressanteste Thema beim Kennenlernen. Spannender ist aber, was mich jetzt bewegt, nämlich mein 10-jähriger Sohn. Der geht jetzt in die 4. Volksschule. 10 Jahre. Und er geht in Wien in die Ja, Schule, hier schätze siehst ich du's. jetzt mal. Genau, ja, in Ja. der So eine 8. 360-Grad-Kamera. Ich habe jetzt ehrlich gesagt die ganze Zeit überlegt, ob ich dir die Frage stellen soll, Ja. weil es wahrscheinlich sehr persönlich ist. Aber es sind ja nicht so viele Männer alleinerziehend. Woher kommt das? Also, war es ein Todesfall oder? Nein. Todesfall. Gleich direkt
tot. Aber ja, mein Sohn hat auch das letzte Mal hat er mich gefragt, Papi, warum bin ich der Einzige, den ich je kennengelernt habe, der nur einen Papi hat? Er hat ja nicht nur einen Papi. Ich übernehme beide Rollen. Er hat eine Mama, die wohnt aber in Vietnam, ist eine Vietnamesin. Da habe ich auch die letzten Jahre gewohnt. Mein Sohn ist eben auch halb Vietnamese. Und ich bin dann einfach mit ihm nach Österreich jetzt gezogen, wie die Schule angefangen hat für ihn. Ich finde es eigentlich ein Pluspunkt, dass er auch in dem Harmoniert zwischen denen. was es bedeutet, Eltern zu sein. Ich habe keine Vorbehalte gegen zwei Alleinerziehende. Ganz im Gegenteil. Ich glaube nur, dass es eine Herausforderung ist für beide, weil einfach beide zwei neue Menschen in ihr Leben lassen müssen. Würdest Ja, du hat überhaupt er. Siehst du, ganz kurz auf die Kamera, als die Frage gestellt worden ist, da siehst du es. Hier hat er die Kamera in der Hand. Die gehen jetzt einfach zu zweit. Das ist jetzt wirklich so. Die gehen jetzt einfach zu zweit einen kleinen Weg. Da sagt die Produktion, sagt da zu denen, hey, ihr zwei, ihr geht jetzt einfach diese Route entlang und redet miteinander. Und die gehen halt, und da ist jetzt keine Kamerateam dabei. Die sind jetzt wirklich komplett alleine und können reden. Ne? Das Einzige, was halt ist, die haben Kopfhörer. Man hört sie halt. Ne? So, das Einzige. Aber die sind jetzt richtig alleine. Hatten wir tatsächlich auch eine Szene, glaube ich. Ja, nur habe ich nicht die Kamera gehalten, sondern mein Date. Genau. Und zum Thema, da möchte ich jetzt auch nochmal reden, zum Thema alleinerziehende Kinder. Was sagt ihr? Ja, ist es harmoniert es, wenn man, wenn man sich jetzt trifft, ein Mann und eine Frau, beide haben 2 Kinder, die sind im selben Alter, so wie bei denen 2 jetzt, 10 und 8. Ist eigentlich cool, oder? Ist für die Kinder cool, kann man machen, oder? Was sagt ihr? Speziell Ivan, du hast ja 3 Kinder, kann man machen, glaube ich. Ist schon cool eigentlich, wenn man, oder nicht? Ich weiß nicht. jemanden so nah reinlassen wollen in deine Familie? Ja, also ich würde Entscheidungen schnell treffen, wenn ich finde oder wenn ich glaube, dass es passt. Also es wäre jetzt nichts, wo ich sage, das geht nicht oder du brauchst jetzt Monate, um meinen Sohn kennenzulernen. Ich würde meinen Sohn zum ersten Date mitnehmen, wenn es Oh, sich wow. ergibt, weißt du. Ja. Also Hast du das Was? schon mal gemacht? ich Sohn zum ersten Date mitnehmen. Sohn zum ersten Date. Schockface. Sohn zum ersten Date. Krass. Das ist krass. Kann man machen. Wenn es Oh, sich wow. ergibt, weißt du. Ja. Also Hast du das schon mal gemacht? ja, plenty of time. Also es ging auch teilweise, wenn ich es nicht gemacht hätte, hätte ich kein Dating live gehabt. Oder die meisten Dates, die ich bis jetzt gehabt habe, waren eben meistens alleinerziehende Mütter, wo wir gesagt haben, okay, let's do a Playdate. Und auf irgendeinem Spielplatz die Kinder spielen und man hat wenigstens Zeit, sich zu unterhalten. Ja, okay, ja, Playdate. Okay, und dann Ja, irgendwann ja. denkt man sich, okay, jetzt wäre es mal Das schön, noch einen Abend mal nur mit dir zu verbringen. Aber das war meistens erst der 2. oder 3. Schritt. Ja. Der alright. erste war oft, okay, du hast am Samstag Zeit, ich habe Zeit, wir sind am Spielplatz, wollt ihr nicht auch vorbeikommen? Lernen uns halt dort kennen. Also das Krass. zeigt einfach, wie lässig er ist. Und ich stelle mir das einfach auch ganz gut vor, dass wir das dann mal gemeinsam probieren, dass ich meinen Sohn auch mitnehme. Dann kann man einander gemeinsam kennenlernen. Ja, die 2 auf jeden Fall, ha. Die 2. Zurück zu den klassischen Erste-Date-Fragen. Wie zum Beispiel Musikgeschmack. Ja, die 2 bis jetzt, ne? Sagen wir mal, die 2 bis jetzt harmonieren am besten, würde ich sagen, ne? Für mich persönlich, irgendwie passt es, harmoniert es. Mal schauen. Ich denke, dass das, was mir gefällt, dich vielleicht ein bisschen abturnen könnte. Und zwar, also am liebsten Hip-Hop. Gehen War wir! ich so aus, als Hip-Hop! würde ich Anti-Hip-Hop sein? Ich leg auf Hip-Hop mittlerweile. Oh je, wird die Harmonie zwischen den beiden jetzt doch durch Wenn ich aufleg, Hip-Hop-Liebe gestört? Hip-Hop, Afro, Ich liebe Beats Hip-Hop, ich und dann liebe Disco. Hip-Hop, man würde es jetzt so sagen. Okay. Ich höre sehr gerne Drum and Bass, Oldschool Hip-Hop. Drum and Bass, auch 90er, geil. 2000er. Das ist absolut meins. Funk, Soul, Hip-Hop, Ja. Reggae und am besten alles zusammen. Weil ich finde eben, das ist das Schönste an der Musik, diese Transportation von Gefühlen. Das kann man mit der Musik am besten machen. Schmelze. Ja.
Ist das ein offizieller Weg? Ist das ein Weg offizieller? Oder sind da jetzt einfach die ganze Zeit die Produktionsleute so gegangen und haben sie sich gedacht, das ist sicher lustig, wenn die da im hohen Gras durchgehen? Ja, keine Ahnung. Weiter. It's a match. Für mich. Also das ist Darf so. man das schon droppen? Also sein Musikgeschmack, wie er gestikuliert, wie er spricht, seine Entspanntheit, er ist lässig, er ist cool. Ich finde, er ist ein Traummann. Ich glaube Was? Im Endeffekt, dass Spricht, seine Entspanntheit, er ist lässig, er ist cool. Ich finde, er ist ein Traummann. Ich glaube im Endeffekt, dass da viele Gemeinsamkeiten dabei sind. Wir sind beide Eltern, wir haben beide Kinder, wir wohnen in Bezirken nebeneinander, wir haben den gleichen Musikgeschmack und ich schätze mal auch so, dass sich da grundsätzlich noch ein paar andere gemeinsame Interessen herauskristallisieren werden. Ich glaube, da Wie knistert's. gut die beiden nun wirklich matchen, das werden wir jetzt sehen. Willkommen zu eurem Beziehungstest. Welcome. Beziehungstest. Wie war's? Sportlich und gut, würde ich Ja. sagen, oder? Ja, genau. Gelacht wurde nicht zu wenig. Nicht? Das Nicht zu freut wenig. mich. Sehr schön. Dann hoffentlich wird es jetzt gleich noch lustiger. Seid ihr schon mal Traktor gefahren? Na, noch nicht. Ich auch noch nicht. Oh, Ja, das Traktor. ist wer- Wer ist schon Traktor gefahren? Wer ist schon Traktor gefahren mit euch? Ich meine in Tirol. Falls man sich erinnern können, Ivi, wir haben ja damals bei der Jasmina, haben wir ja so einen Traktor gehabt, ne? Da bin ich, glaube ich, schon mal mit 6 oder 7 Jahren bin ich da schon am Traktor gesessen. Gell? Und im Ort ja auch schon, ja sicher. Wir sind ja aus Tirol, aus dem Berg. Da fährt man halt mit dem Traktor. Geil. Fahren? Aber schon lange nicht mehr gefahren. Also wirklich, keine Ahnung, das letzte Mal Traktor gefahren mit 6. Einmal im Kreis. Die gelben Hütchen sind eure Tore, da müsst ihr durchfahren. Dann habt ihr Hindernisse am Boden, die dürft ihr ja nicht zerstören. Kein Fall. Auf gar keinen Fall. Und schon gar nicht diese Holzherzen. Das ist ganz böse. Wird schon dunkel, Also gell, wenn ist irgendwas langsam. kaputt geht, habt ihr den Beziehungstest nicht bestanden. Wir wollen Ich keine will Herzen da ein bisschen Licht lassen. machen, Alter. Genau. 3 Minuten Zeit, Schlüssel steckt. Ich stoppe mit ready. Magst du machen, oder? Okay, let's go. Ich darf da auf die Seite stehen und Zur Sicherheit von Fahrerin und Beifahrer ist Bauer und Traktorbesitzer Josef mit auf der Fahrt. Jetzt müssen wir um die Wie er drin sitzt. Traktorbesitzer Josef mit Schatz. auf der Da sitzt er drinnen, Alter. Fahrt. Jetzt müssen wir Ja, der Große, weißt du, eh schon so groß. Ah, na wirklich. Ja. Genau, nicht über die Ballönchen. Er ist voll nervös. Der Bauer voll nervös. Okay, Mein Traktor. Mach's nicht kaputt. den haben wir. Er ist voll nervös. Das schaut's. Doch. Das geht sich nicht aus. Ah, yes. Null Vertrauen. Echt gut. Ja, den haben sie ganz gemein. Aber müssen sie jetzt, jetzt habe ich ein bisschen missverstanden. Müssen die da jetzt die kaputt machen oder nicht? Oder was ist denn jetzt die Challenge? Jetzt habe ich leider wieder komplett geschlafen. Mein Brain war am Loading. So, was müssen die jetzt machen? Habt ihr das mitbekommen? Einfach nur fahren? Nicht kaputt machen? Super. Ah, und perfekt. Es war richtig cool, das Traktorfahren. Also das hat wirklich Spaß gemacht und besonders cool fand ich, dass der Lukas mich lenken hat lassen. Der Super. Traktor Ja, der ist Lukas hat die lenken lassen, aber der Bauer nicht. Der Traktor ist ganz geblieben. Na, Und toll. das Wichtigste, der Traktor ist ganz So geblieben. ist es. Und eingepackt auch super, aber irgendwie habe ich vielleicht die Spielregeln nicht so gut erklärt. Also Okay, die haben Herzen wir alles hätten falsch ganz gemacht. bleiben sollen. Also Die habt ihr aber auch echt gemein gelegt, oder? Da konnte man fast gar nicht ausweichen. Ich finde, du hast das super gemacht. Danke. Dafür, dass sie zum ersten Mal in ihrem Leben Traktor gefahren ist. Chapeau, Chapeau. die Zeit habt ihr eingehalten, aber es richtig gut. Und eingepackt auch mega. Alles dein Job. Aber 3 Herzen überfahren und ein Hütchen. Ich würde sagen, leider Beziehungstest nicht bestanden. Nicht bestanden. Beziehungstest nicht bestanden, Alter. Scheiße. Das ist schade. Was passiert jetzt? Keine Zeit mehr.
Evi, Spenden in der Beschreibung bei YouTube. Wenn du unten bei der Beschreibung schaust, da ist der Link. Kannst gerne mal testen. Ich habe es einfach mal erstellt. Keine Ahnung, ob das funktioniert. Aber kannst gerne mal testen mit 1 Euro. So. Spaß haben wir trotzdem gehabt. Ja. Ja, was war ein wenigsten? Ja, super. Es hat lustig ausgeschaut. Genau, deswegen, um das ging es ja. Dann kommen wir jetzt zur alles entscheidenden Frage. Ja, schade. Die hätten schon mehr Zeit verdient. Gehen. Ja. Ja, es ist soweit. Wollen wir dafür kurz ein bisschen euch auseinander? Wie werden die beiden wohl abstimmen? Boah, jetzt wird spannend. Wir werden es abstimmen. Ich habe es probiert und ich finde es nicht. Ist nicht in der Videobeschreibung. Kann man das später machen. Nach der Show kann man mal schauen. Entscheidung. Entscheidung. Auf jeden Fall ja. Ha? Beide ja. Ich glaube, das war wirklich das schönste Date jetzt. Es hat auch Spaß gemacht zuzuschauen. Bei den anderen 2 vorher war das alles ein bisschen so schnell geschnitten und zack, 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 zack. Aber bei den 2 da, wenn man es jetzt Auf sieht, den ersten Blick schauen sie nach einem super ja, Paar aus. ich glaube schon. Also die 2 Hat's Hat dir Spaß gefallen, gemacht. Lukas? auch zuzuschauen. Würdest gern noch einen Schritt weiter mit ihm gehen wollen? Ja. Ja. Es war schon ein Icebreaker für mich, als er begonnen hat zu erzählen, wo er steht im Leben. Das dass ist es da cool. Ich Überschneidungen mag sie. gibt. Ja. ist Glaubst mega du, cool. Er möchte auch. Schaut nicht so aus. Schaut nicht so aus. Sagt er, schwer mich zu lesen. Sagst du uns die Auflösung? Also, ihr habt euch beide für die Liebe entschieden. Und das freut mich natürlich sehr. Ich habe Ja. einfach Oh, der gefühlt, dass Zwinker. viele- Für die Aber wen Liebe singt dazu? entschieden. Und das freut mich natürlich sehr. Ich habe einfach gefühlt, dass vieles Oh, der hat der passt, Michelle dass so vieles zwinkert. stimmig ist. Hast du es gesehen? Hey, bisschen- Hey, Oh, süß. Ja, die, oh, die freut sich. Ja, dann bitte ab zum Finale mit euch. Hopp, hopp. Aber keine Zeit mehr gehabt, ne? Finale. Finale. schau, wer da sitzt. Na schau, wer da sitzt. Guck, kein Bock mehr drauf. Was denn ja so lange? Wir wurden leicht aufgehalten. Ach so, Traktorfahren ist was- doch ein bisschen schwerer als gedacht. Ach so? Nö. Weil wie geht das? Wie machen wir immer so? Kuss, Kuss, Kuss. Na, warte mal, ich muss umschalten. Gell? Kuss. Ja, geil. Ja, fix ist nur PayPal. Ja, schau mal, wie das. Danke, Ivan. Hey, danke für die Spende. Kann ich mir morgen mein Mittagessen damit kaufen. Dankeschön. Sehr lieb von dir. Geld bleibt in der Familie, ne? Ja, aber jetzt ist ja wichtig mal das Finale. Jetzt ist das Finale mal wichtig. Also ja, auf jeden Fall. Wie heißt sie jetzt eigentlich? Ich bin mit den Namen so dumm. Ich bin mit den Namen leider so dumm, Alter, dass ich das nicht, merkt man das einfach nicht. Aber auf jeden Fall Favoritin. Sie durfte fahren, ich durfte anfeuern. Du darfst anfeuern. Ich durfte anfeuern. Hallo! Ui, schau, wer da wartet. Ah, schon wieder. Schon wieder. Auf geht's, die tolle Reise. Schön, dass ihr da seid. Hallo. Schöne Location. Noch am Weg. Ja, fein. So schaut das Finale aus. Ja, bitte. Ich bitte euch. Wahnsinn. Spannend. Ja, erzähl's mal kurz. Marietta, wie war's? Oh, es Warst war, du sehr, sehr nervös am Anfang, oder? ja, natürlich. Ich wusste nicht, was mich erwartet. Aber es war ein sehr schöner Tag. Es hat wirklich Spaß gemacht. Vielen Dank, Lukas. Sehr gerne, danke dir. Und das Traktorfahren war natürlich das Highlight. Und Ich dachte nicht das Highlight, aber ist okay. das Fishing for Ego ist Compliments. gekränkt. Ganz kurz einmal. Nicht das Highlight, aber ist okay. Das Fishing for Zu Michelle. Compliments. Einmal nur, weil es so lustig ist. und Ich dachte nicht das Highlight, aber ist okay. Das Fishing for Compliments. Ego ist gekränkt. Er braucht ein bisschen was. Willst du was geben? So ein bisschen was hinschmeißen? vielleicht Zu nach dem spät. ersten Glas Wein. Noch ein Ein Glasl. bisschen schüchtern bin ich ja immer noch. Also, Ah, sie ist schon Nicola. süß. Sie ist süß. Wie war's für dich? Ich hatte auch einen sehr schönen Tag heute mit Lukas. Danke auch nochmal. Ja, das Highlight war unser Beziehungstest, den wir Bravourös. souverän gemeistert haben. Ja. Also es gibt nichts zu bekritteln. Ja. Nicola hat auch einen schönen Tag mit dem Lukas gehabt. Im Endeffekt 3 Stunden halt Date, so 2 Stunden, und der Rest nur im Backoffice die ganze Zeit. Weil es ist ja auch so, und damit ihr das auch mal kurz versteht, ne? Man darf
nicht miteinander reden, ne, wenn die Kameras aus sind. Also wirklich, du kommst dorthin und nur reden. Also, wenn Kamera läuft, reden, dann sagen sie kurz Stopp, no reden, no reden. Ja, macht das ein bisschen so ganz speziellen Vibe dann. Ja. Weil hinter der Kamera sehen sie sich halt, also sie sehen sich hinter der Kamera, dürfen nicht reden. Das heißt, sie wartet den ganzen Tag, aber kann nicht mit einem reden. Na fein. Dann würde ich sagen, Trink mal was. Trinkt man was? Sauft man sich auch? spricht der Gastronom wieder, gell? Ja, Ja, aber beide nehmen, oder? Was sagt ihr? Beide? Einfach beide. Prost. Die verstehen sich eh Guten gut. Tag. Danke, danke. Und ich finde, diesen Wein kann man sich noch besser schmecken lassen bei einer Überraschung. Überraschung. Da was Lieben Kleines. Überraschungen. Ja, liebt ihr auch Überraschungen? Ja, na sicher. Überraschung. Jolle, jolle. Surprise, surprise! Hui. Überraschung. Und hier ist die Überraschung. Helene, 42, Tirolerin. Wo sind die Tiroler? Nicht, aber mit der letzten Kandidatin habe ich überhaupt nicht gerechnet. Hallo. Danke, Betty, gell? Ciao, ciao. Helene, Hey, servus, Luki. Helene, hallo. Hi, die Helene. Hallo. Hallo. Willkommen in der illustren Runde. Jetzt ist er ein bisschen verlegen. Wahnsinn, Alter, 3 Frauen. Jetzt haben wir kein Glas mehr. Ich kann ja nicht. Jetzt stellt euch vor, oder? Stellt euch mich jetzt da stehen vor. Mit 3 Frauen. Das wäre wild. Das wäre so wild, ha? Das wäre wirklich wild. Ja. Wollen wir was anbieten? Naja, jetzt brauchst du ja kein Glas. Also die Helene ist gekommen, um dich kennenzulernen. 42, Okay. die Helene, Und ihr ne? habt jetzt 10 Minuten. Das ist ein bisschen mein Beuteschema derzeit. Weil es wird schon 40 habe ich gerade sehr Und sie viele. wird dir ein bisschen auf die Füße treten vielleicht. Sie hat sich schon vorbereitet, ich sehe das. Hier nach hinten, einmal durch. Okay. Ich darf ihn einmal entführen, Na, oder? natürlich, Ja. bitte. Viel Spaß. Mal schauen, ob wir wieder kommen. In einem Speeddating dürfen sich Helene und Wie, Lukas bevor das überhaupt nicht schnell da ist. näher kommen. Damit es vielleicht auch gleich funkt, dafür hat sich die letzte Kandidatin noch was überlegt. Da schauen Sie da sitzt mit der Kamera in der Hand. Es ist frisch geworden jetzt Ja. über den Tag. Ja. Aber ist dir kalt? Ich kann dir schon noch mein Jäckle geben. Also, na, ich hätte eigentlich gedacht, dass wir eine kleine Salsa-Session einlegen. Salsa Ja, genau, weil dann wird es wieder Session. richtig warm. Und du bist Tanzlehrerin und kannst es mir erklären, oder? Ich bin Chortanzlehrerin. Das wäre jetzt die Hoffnung gewesen, weil ich bin jetzt nicht der Salsa-Könner. Noch nicht. Noch nicht, genau. Aber ich bin Hobbytänzerin in Okay. einem Salsa-Tanzverein und tanze gerne Salsa und Rumba Cubana und so. Und deswegen habe ich meine Cool. Tanzschuhe dabei. Mag ich? Bis ich draufgekommen bin, dass wir da eigentlich mitten im Gebüsch unterwegs sind. Und deswegen haben wir gedacht, na, die schmeißen wir jetzt mal weg, die Tanzschuhe. Ich habe fantastische Tanz. Das passt gut. Warte, Ja, ich bist du zieh bereit? sie dass wir trotzdem ein bisschen aus. wärmer Ich bin auch super Samba-Tänzer. Nicht auf die Füße schlagen. wird? Die lachen schon. Na, was bist du schon? Kann ich mal so machen, ne? Ein bisschen mittanzen, ein bisschen Samba. Ich habe ja nur 10 Minuten, deswegen muss ich ja Gas geben. Mist. Also, links vor Ja. und dann zurück. Und dann rechts zurück. Mhm. Und 1, 2, 3. Und die Hüfte muss Mit dem wohl erotischsten Tanzstil versucht Helene ihre Zeit Eppa. besser zu nutzen. Und Wird es zurück. reichen, um Eppa. den Kopf zu verdrehen, Schön am oder Tanzen. bleibt's bei der verdrehten Hüfte? Eppa. Super. 1, 2, 3. Hüfte Geil. bei den anderen Dingen. Geiles Date. Für mir ist es schon wichtig. Das funktioniert auch noch. Da muss ich nicht so herumspringen. Mal was Das ist mir anderes aus auf Atem, jeden Fall, ja. War sehr nett, war überraschend. Sollen wir uns mal kurz niedersitzen? Ja, gerne. Geht das da für dich? Ja, das passt gut. Das passt sehr Wo gut. bist du her? Ich bin aus Innsbruck. Innsbruck. Ja, genau. Und du? Wo sind Innsbrucker? Okay, Ja, die leider. andere Richtung. Nobody's Ja, perfect. aber ich du weiß. verstehst mich. Oh oder? boah, das Ich ist verstehe dich sehr perfekt. gut. Unangenehm. Ja, sehr gut Lukas, sogar. sei nicht so. Ich bin nicht einer von denen. Ich bin ein internationaler Ja, Wiener. sehr gut. Und wie alt bist du, wenn ich frage? 37 bin ich. Die Wiener, stolze Wiener. Ich glaube, sie wird. Bäh. Immer die Wiener. Ich möchte Wien jetzt ist nicht kein Österreich. Fettnäpfchen treten. Nein, ist, Bäh. du bist schon auf meine Füße gestiegen. Ja, Das eben. Fettnäpfchen Ja, ist- eben Bäh. deswegen nicht noch in die Fettnäpfchen auch rein. Aber ich glaube, Na, dass du ein bin ja selber besser halb weißt, Wiener. als ich bin. Ja. Ja.
Aber das ist ja auch in Ja, Ordnung. na, sag. Ja, 42. Ja, schon. Naja, schon. 40 Hast dich Cent immer noch gut in gehalten. Südtirol. Danke. Na, schöne Augen hat's, gell? Und du bist Mami schon oder noch nicht? Na, noch nie verheiratet, noch nie schwanger gewesen. Da schaust also ein bisschen verschwommen, aber hey, ist da schön dunkelblaue Augen, Alter, geil. Nicht, Mag dass ich. ich wüsste. Weißt du, wie er schaut. Intime, Noch nie schwanger wie schaut gewesen, er nicht, da? dass ich wüsste. Ah, der hat keinen Bock. intime Gespräche, Glaub die ich. die anderen Weiß ich nicht. Kandidatinnen nur allzu gerne mitlauschen würden. Ich bin sonst jemand, der wahnsinnig gerne reist. Mhm. War vor einigen Jahren in Kuba über Silvester, eben auf Tanzreise, auf Sehr Salsa-Reise. cool, ja. Und seitdem habe ich wirklich die Liebe zum Tanzen entdeckt, muss ich ganz ehrlich sagen, ja. Sehr cool. Ja. Warst du schon mal in Asien auch oder nur Südamerika? Thailand, Vietnam, Bali. Okay, Ja. cool. Auch beruflich. Bali, teilweise. Vietnam. Vor vielen, vielen Jahren DJ. Geh mal! Und, war ich Jane quasi. DJ quasi, genau. Gender dich selbst. Ja, genau. Und Da komm nicht, war das- auch als DJ unterwegs. Oder auch in Indien. Ich war 3-mal in einem Jahr auf Indien-Tour. Das war auch ganz lustig. Cool. Ja, aber es ist ewig her. Also das war wirklich ein vergangenes Das ist eine Leben. Liebe. Sie ist auch lieb. Ja, es war doch sehr speedy, wobei die Hälfte der Zeit fürs Tanzen draufgegangen ist. Also viel mehr als ihren Namen. Und dass sie aus Innsbruck ist und kinderlos ist, habe ich jetzt auch dann nicht rauskriegen können. Ich glaube, jetzt müssen wir langsam wieder zurück. Ja, ich glaube, sie ist ja froh, dass er zurück muss. Sehr nett, sehr kurz, aber sehr nett. Aber ich Oh, glaube, sie mag ihn. die Zeit. Aus die Maus. Was mich persönlich, muss ich ganz ehrlich sagen, gestört hat, Oh, muss ich doch wirklich nicht. sagen, gestört hat, dass er mich nicht einmal nach meinem Beruf gefragt hat. Weil der Beruf ist schon etwas, was einen Menschen irgendwo mit ausmacht. Aber vielen Ganz Dank, kurz. dass Sie auch Gedanken gemacht Ah, sitzt dann bei meiner Folge. haben. Wurscht. Das war schon mal Beruf. Salsa zu tanzen. Wurscht. Ja. Ich hoffe, Mit mein, Musik wäre es natürlich wesentlich besser. ich hoffe, mein aber alter Tanzlehrer sieht es nicht. dadurch, dass ich jetzt nur 10 Minuten Zeit mit ihm gehabt habe, glaube ich eher, dass ich geringe Chancen habe, Ja. weil er schon meiner Ansicht nach ein bisschen müde war und fertig von dem Tag und weil er natürlich von den anderen Kandidatinnen wesentlich mehr weiß, weil er einfach mehr Zeit mit ihnen verbracht hat. Aber Da hat sie recht. Man muss echt sagen, jetzt als die Hauptperson bei dieser Show, hey, du hast halt wirklich 3 Dates. Du startest um 6 Uhr in der Früh und hast mal das erste Date. Bist aufgeregt, weißt du schon. Du hast schlecht schlafen schon, weil du weißt, morgen ist die Show und ich bin einfach aufgeregt. Dann gehst du dorthin, überall Kamera durchgehen, bist du voll im Fokus-Modus. Und ja, dann Date 1, Date 2, Date 3, Challenge hier, rechts und jetzt noch Speed Date und ich weiß nicht, es ist trotzdem jetzt, wie spät wird es sein? Jetzt so 18 Uhr, 19 Uhr, 20 Uhr, 20 Uhr wahrscheinlich. Also es ist schon den ganzen Tag voll bam, bam, bam. Also es ist schon anstrengend als Hauptcharakter in dieser Show. Aber hey, dafür hast du 3 Dates, 4 Dates, kannst aussuchen. Hast eine Show, ist geil, bist das Hauptcharakter, sind nun ist geil. mal die Spielregeln. Ein letztes Mal dürfen Marietta, Nicola und Helene die heutigen Erlebnisse Revue passieren lassen. Helene, Speeddating, 10 Minuten, wie hat er sich angestellt? Er hat sich sehr gut angestellt. Vor allem aber das toll gefunden, dass er sich wirklich auf dieses Salsa-Thema eingelassen hat, weil du hättest ja sagen können, boah, das interessiert mich überhaupt nicht. Aber habe ich nicht Schrecklich gefunden. gewesen. Ja, genau. Ich fand es So sehr klar. süß, dass du so eine Idee mitgebracht hast. Vielen Dank. Die Idee mitgebracht hast. Lukas, das war die Produktion. Aber Schön, dann würde ich sagen, kommen wir gleich zur alles entscheidenden Frage. Willst du mit mir gehen? willst du mit mir gehen? Okay, jetzt. Geht schon. Was denkt ihr? Schreibt es jetzt rein. Wer wird gewinnen? Dann Was macht er? fangen wir an. Hier sind sie alle. Kurz Recap. Ich liebe meine Knöpfe. Nicola. Okay, Ort ist auch Ricola. Was Ricola? Ricola. Wer hat's erfunden? Was soll ich? Wer hat's erfunden? Die Schweizer. Na, Nicola. Nicola, du sagst wirklich Nicola. Krass, die Polizistin. Dann ich weiß den Namen halt nicht, aber die ist lieb. Und weiß ich auch nicht den Namen. Ich sollte mir, glaube ich, beim nächsten Mal einen Zettel und die Namen aufschreiben, weil das ist schon unangenehm, wenn ich den Namen nicht weiß.
Und das ist der Lukas, der schaut schon. An wen denkt der Lukas da? Ja, das ist eine gute Frage. Okay, ich glaube, also mein persönlicher wäre jetzt die Mama. Dann schauen wir sie mal an. Mit dir, Marietta. Marietta, Du lächelst so Marietta. schön. Ja, ist ein langer Name. Bist happy, sprühst Energie. Dir hat der Tag gut gefallen mit Ja. Lukas? Sehr. Ja. Mhm. Also die Marietta hat sich für dich entschieden. Da hättest schon mal ein Match. Also, ja, Warst du Lukas. sicher? Man kann sich nie sicher sein. Aber hast du schon ein bisschen gespürt? Ich glaube, wir haben einen sehr schönen Tag gehabt. Ja. Ja. Oder eine sehr schöne Zeit gehabt. Ja, War ich die habe mich Musik? auch für Ja entschieden, weil es bei uns auch ganz Ja. gut harmoniert hat. Bei der Musik, hast hört schon- es? 2. Keine Ja, spannende schön. Musik, eher so Chill-Musik. Setzt dich das ein Lagerfeuermusik. bisschen unter Druck hier? Es setzt mich unter Druck, ja, Ja. auf jeden Fall. Und die liebe Helene hatte 10 Minuten mit dir, hat dir einen Dance beigebracht. Ich habe das sehr nett gefunden, aber ein bisschen zu kurz. Ja, der Was kaputt. jetzt der Situation geschuldet ist. Und ich muss ganz ehrlich sagen, die Distanz Innsbruck-Wien ist schon knackig. Herausfordernd. knackig. Absolut. Deswegen hat es von mir ein Nein gegeben. Das ist schön ordentlich. Ja, passt, ist fair. Dann wird Ist es fair. halt nur mehr für Nicola und Marietta spannend. Dann schauen wir uns Marietta. mal an, was du so gemacht hast. Magst es du sehen oder magst es du nur hören? Ich mag's sehen. Okay. Okay, Ja. Anspannung steigt. Was passiert? Die Musik null spannend. Magst es du jetzt wieder spannend machen? Was ist Ja, die ich mag Musik ist einfach- ja. Ja, Die ich habe Musik. das gerade reflektiert, der schöne Tag mit den unterschiedlichen Damen. Du hast das fein gehabt. Ist auch schwierig, sich da zu entscheiden, glaube ich. Ist es auch, ja. Aber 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 für dich hat es doch nicht Genau, ich gereicht hab- für einen weiteren gemeinsamen Weg. Du genau, hast ich dich habe dagegen entschieden, mit jemandem weiterzugehen. genau, ich hab eben beides sehr nett gefunden. Es hätte mir jetzt auch sehr schwer getan, mich zwischen einem von beiden zu Org. entscheiden. Und im Endeffekt hat es bei wirklich beiden, arg. so schön die Zeit auch war, einfach dieser letzte Er hat einfach Gedanke vielleicht Nein gefehlt, gesagt. wo ich zu mir dann gedacht allen. hätte, ich muss euch unbedingt wiedersehen. Aber das heißt nicht, dass ich mich nicht freuen würde, wenn wir uns nicht trotzdem Org. mal wiedersehen. Aber jetzt so für den Weg zusammen hat es dann vielleicht doch nicht gereicht. Ja, Ja. das war's, Dann Lukas. Vielleicht noch auf einen Schluck Wein, oder? Genau. Schenken wir nochmal nach. Ja, es wird schon Jawohl, dunkel. ja, Man sieht schon, es wird schon, es ist schon Gerne. 20 Mir Uhr, wieder 21 so. Uhr. Alle? Ja, Hast du jetzt gar keinen Namen aufgeschrieben? niemand. Auf keinen, Na, gar keinen. na. Nicht einmal meinen. Boah, Der Gamer, die Rollerin. unfassbar. Ja, krass, für niemanden hat er sich entschieden. Der hat einfach gar keinen Bock gehabt auf die allen. Vielen lieben Dank euch. War wunderschön. Cheers. Ja, ist okay. Cheers. Schade, Marmelade. Es knistert nicht immer. Alle Wer frei es nach nicht der Sendung. versucht, wird nie wissen, was möglich ist. Bewirb dich jetzt bei Willst du mit mir gehen? Aber schon schön, gell? Hier, schön finale Ort, hier, schön Lagerfeuer. Ja, Spannung überhaupt nicht aufgebaut mit der Musik, mehr Lagerfeuermusik. Ja. Ja, das war's wieder. So schaut das aus, Alter. ORF 1, TV Friends. Ja. Das war's. Also, Recap. Also, wenn ich jetzt mal die erste Folge anschaue und die zweite, fand ich die erste ein bisschen witziger, ein bisschen mehr Schmäh, ein bisschen mehr Spannung. Bei der zweiten jetzt war ein bisschen mehr, ja, es war ein bisschen weniger lustig, würde ich sagen. Also das dritte Date mit der Mariette war gut, das fand ich spannend. Am Anfang hat man gemerkt, so, ja, die haben sich alle ein bisschen schwer dann, glaube ich, so mit der Situation. Keine Ahnung, wann das gedreht worden ist, von der Produktion her. Aber cool. Hey, wieder was Neues. Letzte Woche hatten wir, was hatten wir da? Eine Frau mit 3 Männern. Diese Woche eben ein Mann mit 3 Frauen oder 4. Und nächste Woche oder das nächste Mal, wenn ihr wieder dabei sein wollt, schaue ich mir dann die Woche nochmal an, die Folge 3. Folge 3 ist nur Männer. Darauf freue ich mich wirklich, ohne Spaß. Ich habe schon ein paar Ausschnitte gesehen.
auf Social Media und der schaut wirklich witzig aus. Das glaube ich, das ist geil. Ich glaube sogar, den einen Typen kenne ich sogar von Wien und darauf freue ich mich wirklich, weil das schaut wirklich lustig aus. Das ist wieder was Neues. Ja, krass, dass der Lukas sich für niemanden entschieden hat, aber hey, fair enough, warum nicht? So, wenn es mit niemandem passt, hey, dann halt nicht, ne? Die Mädels haben Bock gehabt, ich meine, der hat 3 Frauen gehabt, also 2 Frauen. Die hätten Bock gehabt auf ihn, also voll nett, voll süß, wirklich süß. Ja, ähm, das war's mit der Reaction. Danke für Zuschauen und ja, bis zum nächsten Mal bei Folge 3.